Übung verändere dein inneres Mantra. Von Selbstzweifel hin zu Selbstliebe. Stelle dich für diese Übung vor einen Spiegel und schau dir in die Augen. Sprich nun folgenden Satz. Ich, füge hier noch deinen Namen hinzu, Und finde nun drei unterschiedliche Dinge pro Tag, auf die du stolz bist. Zweitens, dein Name, ich vergebe dir das. Vergib dir jeden Tag eine Sache, wo du Schuld empfindest. Dein Name, ich vergebe dir das. Drittens, dein Name, ich verspreche dir das. Gib dir selbst ein kraftvolles Versprechen, das dich dabei unterstützt, mit deinem Higher Self verbunden zu sein. Dein Name, ich verspreche dir das. Viertens, ich liebe dich. Sieh dich selbst mit Liebe und Mitgefühl an. Ich liebe dich. Mache diese Übung täglich für die nächsten drei Monate. Wenn es... ... ... ... wir ...